Herr Präsident, schönen guten Morgen, liebe alle gut. Der Projet de Loi Nummer 8456, den ich heute als Rapporteur vorstellen darf, betrifft Bestimmungen über die Sonderarbeit und Code du Travail, besonders in Artikel L231-4, den aktuell die Arbeit im Sonntag am Einzelhandel bis zu 4 Stunden regelt. An der initialer Version vom Projekt soll die Maximaldauer von 4 auf 8 Stunden herabgesetzt gehen. Und sobald die Geschäfte ausgedehnt gehen, die am Gesetz vom 19. Juni 1995 definiert sind. Nach Gesprächen mit den Sozialpartnern und der Regierung für Amendement gouvernemental und Kompromiss vorgelegt. Der Kern von diesem Kompromiss besteht darin, die Erweiterung auf 8 Stunden auf Betriebe zu limitieren, die maximal 30 Salarien beschäftigen. Für Betriebe, die über dem leihen, bleibt es bei maximal 4 Stunden, außer es gibt einen Kollektivvertrag oder ein Akkord interprofessionell am Betrieb. Daneben gibt es für Großbetriebe, die keinen Akkord haben, die Möglichkeit beibehalten, für bis zu 8 Stunden auf maximal 6 Sonntage pro Jahr zu arbeiten, von das üblich Öffnungstage am Sektor sind, wie beispielsweise den Mantelsonntag, das Mivelfestival und so weiter. Den Effektiv soll dabei auf Basis vom Personalbestand 31. Dezember vom Jahr 4 berechnet gehen. Der Krafttreten vom Gesetz ist auf den 1. Januar 2026 festgesetzt. Auf prozeduralem Plan ist das Projekt den 12. November 2024 von dem Arbeitsminister an der Chambre deposiert gehen und den 14. November 2024 und die Arbeitskommission verwiesen gehen. Die Chambre des Salariés hat das Projekt den 14. November 2024 avisiert, die Chambre de Commerce den 11. Dezember 2024 und die Chambre des Métiers den 9. Januar 2025. Nach wie vom Staatsrat ist vom 3. Juni 2025. Das Projekt ist an einer gemeinsamen Sitzung von der Arbeits- und Wirtschaftskommission der 5. Februar 2025 zusammen mit dem Projekt Nummer 84-72 über die Öffnungszeiten examiniert gehen. Der 16. Juli 2025 habe ich als Rapporteur designiert, am 9. Oktober gouf ein Amendement gouvernemental präsentiert. Am 10. Dezember 2025 habe die Kommission ein Avis komplementär vom Staatsrat analysiert und die Arbeitskommission hat den Rapport angeholt. Als engem Avis betont der Conseil d'État die Notwendigkeit der Gleichgewicht zwischen wirtschaftlicher Flexibilität und dem Schutz vom Wohlbefinden von den Salarien an ihre Familien zu garantieren. Er weist darauf hin, dass eine Generalisierung von der Sonderarbeit wesentliche Auswirkungen auf die Vereinbarkeit von Berufs- und Privatleben kann haben. In dem Kontext geht geraten die am Jahr 2018 durchgeführte Etude vom LISER über den Impact von Öffnungszeiten am Einzelhandel zu aktualisieren, für eine objektiv und faktisch Grundlage für die Legislativdiskussionen zu haben. Weiter stellt der Conseil d'État eine klare Divergenz zwischen den Positionen von Gewerkschaften und Patronat fest, der betont, dass die Reglementierung von der Sonderarbeit prioritär am Kader von Kollektivvertragsverhandlungen soll erfolgen. Er weist darauf hin, dass die aktuelle Gesetzgebung so Verhandlungen schon erlaubt und dass das Projekt de Loi riskiert, Durchreizer für Kollektivverträge zu schwächen. Aber wie komplementär wird betont, dass das Seuil von Salarien neue Kriterien am Code du Travail sind und dass am Endeffekt der politische Choix vom Legislateur ist. Die Chambre des Salariés bedauert an ihrem Avis Fehler von einer breiter Konzertation mit den Sozialpartnern, weist auf mögliche negative Auswirkungen von der Sonderarbeit auf die Arbeitskonditionen und die Vereinbarkeit von Berufs- und Privatleben hin, besonders an einem Sektor mit niedrigem Lohnniveau. Sie plädieren dafür, dass die Sonderarbeit doch weiter prioritär über Kollektivverträge geregelt wird, und verlangt mehr Klarheit beim Champ d'Application, an der Aufstimmung mit der Gesetzgebung über die Öffnungszeiten. In ihrem Avis komplementär kritisieren sie die Differenzierung oder Größe von Unternehmen und darüber hinaus viel sich am Hinblick auf eine mögliche Schwächung von der Kollektivvertragsverhandlungen und Konformität mit dem europäischen Kader. Die
Chambre de Commerce begrüßt das Projekt de loi plädeiert aber gleichzeitig für eine mehr weitgehende Modernisierung von den Regeln zur Sonderarbeit, die auch den Industriesektor soll man da beziehen. Schwätze sich für Paradigmewechsel aus mit einem sogenannten Regime d'Autorisation de Prinzip von der Sonderarbeit, da dann hat dem Respekt von den Bestimmungen zur Arbeitszeit und zur Remuneration. In ihrem Avis komplementär begrüßen sie die Amendementen, wo die Kenntnis vom 37 Salari für die Obligation von einem Kollektivvertrag oder einem Accord interprofessionell kritisieren aber die Fixation vom Effektiv op den 31. Dezember vom Jahr für drun. Sie haben hier eine Periode d'Observation von 12 Monaten proposiert. Die Chambre des Métiers begrüßt an ihrem Avis die Erhöhung von der maximalen Dauer von der Sonderarbeit, weil das Mesure mehr Flexibilität für die Entreprisen ermöglicht, bei gleichzeitigem Beibehalten von den bestehenden Garantien im Bereich vom Repos compensatoire und der Majoration des Salaires. An ihrem Avis komplementär kritisieren sie die 37 Salarien und plädieren für eine Erhöhung auf 50 für eine mehr kohärente Aufgrenzung zwischen kleinen und großen Betrieben. Aber für weitere Details verweise ich hier auf meinen schriftlichen Rapport, soweit zu meinen Ausführungen als Rapporteur, als Sprecher von der CSV-Fraktion, will ich aber noch eine Reihe Bemerkungen machen. Herr Präsident, lieber Leguer, es gibt nicht viele Projekte, die an den letzten Monaten so intensiver kontrovers Debatten ausgelöst haben, wie die Projekte, die es heute Morgen hier vorliegt. Dieses Projekt gehört zu den wenigen, die nicht nur juristisch analysiert müssen gehen, sondern auch menschlich bewertet müssen gehen, weil ein Direktleben von den Leuten berührt. Aber für was ist das so? Es geht bei diesem Projekt nicht nur um technische Detail am Code du Travail, sondern es geht um den Sonntag. Es geht um hohe Freizeit vom Menschen, um alltäglichen Rhythmus. Es geht um Zeit mit der Familie und den Freunden. Es geht um gesellschaftlich Wohlbefinden von vielen Menschen. Wie stehe ich gut Rapporteur von diesem Projekt zu gehen und die Stadt gemacht, was ich an der Politik richtig und wichtig fand. Ich bin rausgegangen, schon nur gelauscht, Fragen gestellt und schon so probiert, die Realität vom Terrain besser zu verstehen. Schon mit denen geschwärzt, die effektiv Sonde schaffen und das Leben dem nur auch organisiert haben. Auf verschiedenen Plätzen am Land als Sonderarbeit für eine ganze Reihe von Familien über die Jahre etwas Normales gehen. Wir sehen Generationen, die den Sonntag nicht als Ausnahme, mehr als normale Arbeitszeit erleben und diesen Tag bewusst an das Familienleben integriert tun und noch weiter integrieren. Für viele Menschen ist Sonderarbeit also kein Korvée, mehr eine Normalität. Ich habe noch den Patron gelauscht, die plädiert tun, den neuen und modernen Lebensgewohnheiten Rechnung zu drohen an die gesetzlichen Regeln gefroht haben. Auf anderen Plätzen am Land erzählt die Realität eine andere Geschichte. Möchte andere Prioritäten sichtbar. Da bleibt der Sonntag für viele Leute der letzte Schutzraum für alltäglichen Arbeitsrhythmus. Ein Tag, wo Familienleben stattfindet, wo Kinder und Eltern zusammenkommen und Zeit für eine Pfanne. Ein Tag, wo das kulturell, sportlich, dann assoziativ Leben seinen Platz hat, an dem Engagement und Zusammenhalt gelebt gehen. Und Ältere begegnet, die den Sonntag als einzige gemeinsame Familientag brauchen, für zusammen zu sein. Und auch mal da habe ich da geschwärzt, die den Sonntag als Atempause erleben, für eine intensive Woche neue Kraft zu finden. Die sehen schon Realitäten begegnet, die sich nicht gegenseitig ausschließen, mir sich schwer an eine Einzelregel pressen lassen. Wie schreibt dem neue Gesetz, dass diese verschiedenen Realitäten gerecht wird? Wie setzt eine Kader ohne Lebensmodelle zu verändern oder andere Realitäten ungewollt zu privilegieren? Das ist auch noch andere Fragen, nun als parlamentarisch Arbeit von Anfang an
Begleder mei Blick auch geschärft. Sie muss dazu brucht, nicht aus Schwarz-Weiß-Kategorien zu denken, weil nicht darum es geht, für oder gegen Sondersäbig zu sein. Es geht darum, responsabel zu gucken, wie Sondersäbig organisiert kann gehen, ohne das soziale Gleichgewicht und das Leben von den Menschen aus den Händen zu verlieren. Und dafür muss ich auch ehrlich sagen, dass das froh nicht nur hier im Haus intensiv diskutiert wurde, mir auch bei dieser Fraktion intensiv thematisiert ging. Es gab unterschiedliche Sensibilitäten, es gab kritische Fragen und es gab Bedenken, die ich gehört habe. Und das ist auch normal und das ist auch richtig, weil eine Fraktion, die nicht diskutiert, an Ideen nicht konfrontiert, verliert die politische Substanz an nur eine Glaubwürdigkeit. Also als eine Diskussion, als eine Position auf Vorgang, die Verantwortung überhält, mir einfach Grenzen zieht. Wir so ja zur Sondersäbig, wir nehmen eine klar definierte Konditionen an einer gewissen Größe am Kader von Kollektivverträgen oder einem Akkord interprofessionell. Ich will unterstreichen, dass Sondersäbig durch dieses Projekt nicht generalisiert wird. Und dass wir hier nicht über eine unbegrenzte Liberalisation schwätzen. Das Projekt verfolgt keine ideologische Logik, mir sich eine raisonable Lösung zwischen verschiedenen und auch berechtigten Interessen. Wir schwätzen hier nicht über die Dorfschafe vom Sonntag als wichtigen gesellschaftlichen und familiären Fixpunkt, der für viele Leute noch immer eine ganz große Bedeutung hat. Wir schwätzen über eine gezielte Anpassung am Kommerz, die begrenzt, kontrolliert und klar enkadriert ist. Es geht um eine Erhöhung von 4 auf 8 Stunden, nicht für alle Betriebe, nicht ohne präzise definierte Konditionen. Das bleibt eine wichtige Differenz, die in der öffentlichen Diskussion aber oft innergeht. Das Projekt will nicht alles erlauben, mit klare Kader definieren, an dem sich auch alle Akteure bewegen können. Es soll nicht abgezwungen gehen, mit Möglichkeiten geschaffen gehen, die Sicherheit schaffen. Das feiert uns auch dazu, über den Kontext zu schwätzen, auf dem das Projekt fußt. Was heute das leidet, ist die Konsequenz von einer Realität, an der ein allgemein gedrohenen Akkord gefehlt hat. Fakt ist, dass heute am Kommerz keine flächendeckend kollektiv geregelte Lösung für die Sondersäbig gibt, die für den ganzen Sektor gilt. Natürlich ist Sondersäbig über einen Kollektivvertrag an einzelne Betriebe schon sind da längere möglich. Mit dieser Möglichkeit lässt sich nicht ohne weiteres auf alle Entreprisen überdrohen. Besonders Kleinbetriebe stoßen hier an ihre Grenzen, weil sie DAX-Strukturen oder Meier nicht tun, für so Verhandlungen selber zu führen. Genau diese Realität erklärt, für was heute der gesetzliche Kader diskutiert wird. Und dadurch am Respekt vom Engagement, den die Regierung sich am Koalitionsakkord gegeben hat, froh von der Sondersäbig abzugreifen. Propos, die es heute vorliegt, ist dafür als Kompromiss zu verstehen. Kompromisse gefallen nicht immer jede Ränge. Wir sind in der Praxis ganz oft die einzig realistische Option. Das ist eine Lösung, die zwischen den Forderungen von den Gewerkschaften und den Besoin vom Patronat vermittelt, ohne Zürgen von dem einen oder dem anderen zu ignorieren. Ich sage nicht klar, das ist nicht die Lösung, die jeder sich vorgestellt hat. Für eine ideale Stadt so durchzustellen. Mit das eine Lösung, die in der aktuellen Situation verantwortungsvoll ist und nicht eine, die Probleme in Zukunft verregelt. Für uns als CSV also bleibt es klar, dass Lösungen aus Verhandlungen zwischen Patron und Salarien, die nachhaltig sind, weil sie auf Vertrauen und Gegenseitigkeit aufbauen. Wenn so Lösungen aber nicht flächendeckend möglich sind, da braucht es klare Regeln, die Sicherheit und Prävisibilität für alle Akteure schaffen. Das Projekt setzt genau die Kader, ohne eine Verpflichtung zu schaffen, sondern mehr zu schaffen, mit den Möglichkeiten abmischt. Das Projekt differenziert nur der Größe von den Entreprisen und respektiert immer durch die Unterschiede zwischen kleinen Strukturen und großen Organisationen. Anhält die Möglichkeit vom Rekurs auf Kollektivverträge ab,
do wo das möglich sinn, erstärkt mat auch den Sozialdialog. De Schwar vum Sei von Recht Salarien ass net zofällig getroffen gin. Mir ergëtt sich aus de Gespräche, die mat de Sozialpartner gefauerert gesinn. Die jeweilige Positionen sinn hai berücksichtigt gin. Op der enger Seite, wo sich Gewerkschaften op bisher gestützt, den am Code du Travail schon eng Rolle spielt, nämlich schon de 15 Salarien, an denen op denen eng Personaldelegation vorgesehen ist. Und op der anderen Seite, wo Vertreter von Entreprisen op mir in Hegen sei verwiesen, 50 Salarien, den an der ökonomischer Praxis dax benutzt wird, für Kleinbetrieber vu mir große Strukturen zu unterscheiden. De 35 reflektiert dummer den politisch verantwortliche Kompromiss erstellt eng équilibriert a kohärent Lesung durch. Herr Präsident Levalgour, an diesem Zusammenhang könnte Sozialdialog unweigerlich an den Mittelpunkt, weil es Santa Jahrzehnten einen wesentlichen Teil von der DNA von Lützeburg ist. Nicht durch Zufall, mehr als feste Überzeugung heraus, dass nachhaltige Lesungen da entstehen, wo geschwärzt, no gelauscht hat a verhandelt gëtt. An der Vergangenheit war es so, dass wann zu Spannungen kom immer op Gesprächer gesat gin ass. An noch a schwierige Phasen no Gewerkschaften a Patronat am Dialog Lesungen fand. Und Fähigkeit zum Dialog tëcht de Sozialpartner wird das Land durch großwirtschaftlich a Sozialkrise gefauert. Dat huet net nem de soziale Frieden an gesellschaftliche Kohäsion gestärkt, mir auch wirtschaftliche Stabilität und Verlässlichkeit geschaffen. Dafür darf man den Sozialdialog nie als Eidelformalität oder als Tradition ohne Bestand behandeln, weil die Substanz von unserem Lützeburger Modell ausmischt. Aber wenn wir über den Sozialdialog schwätzen, dann man statt aus persönlicher Überzeugung und auch aus konkreter Erfahrung. Als Bürgermeister erlebe ich am Alltag, wie viel mehr gewonnen, für Politiker, Bürger, Betrieber, Salarien zu summen und nicht gegen mich schaffen. Sozialdialog ist dafür kein Überrecht aus der Vergangenheit, mein absoluter Mast, Haut und noch mehr. Für uns als CSV ist ein Dialog unentbehrlich, weil das Land gestärkt dafür gebracht hat. Und wir werden diese Weg auch konsequent in Zukunft verteidigen, weil eine Basis für gesellschaftlichen Zusammenhalt, wirtschaftliche Stabilität und Vertrauen an unsere Institutionen ist und noch bleibt. An dem Geist will ich dem neuen Arbeitsminister ganz ehrlich viel Courage und viel von der Spitze viel Wünsche bei der Aufgabe, den darüber gekratzten Sozialdialog ist voller ganz zu stärken. Ich bin davon überzeugt, dass hier seine große Erfahrung, sein politisches Gespür und sein Gewissen und Vorschul Wettbewerb für Patronat der Gewerkschaften nächstes Jahr bei ihnen zu bringen. Der Sozialdialog lebt nicht von Monologen, aber davon, dass alle Akteure bereit sind, sich rund um den Tisch zu setzen, zu schwätzen, zu streiten und dann, wenn möglich, zu Lösungen zu kommen. Wenn das gelingt, dann kann dieses Modell auch in Zukunft das leisten, was noch immer gelöst wird. Lösungen finden. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, Politik besteht nicht daran, Perfektion zu streben, sondern daran, einen Kader zu setzen, der funktioniert und sich weiterentwickeln kann. Das ist auch die Perspektive, die wir als CSV am Ende behalten. Weil wir Lösungen leben, die die Realitäten von heute mit den Besoinen von morgen verbinden. Wir wollen ein Land, in dem wirtschaftliche Dynamik und soziale Sicherheit sich gegenseitig stärken. Wir wollen ein Land, in dem Arbeit so organisiert wird, dass die Leistung ermöglicht, ohne Menschen zu überfordern. Wir wollen ein Land, in dem Familienleben, gesellschaftliches Engagement und Arbeit in einem Gleichgewicht stehen. Und das verlangt politische Besonnenheit und Bereitschaft, Kompromisse nicht nur zu finden, sondern auch zu drohen. Politik ist Kunst vom Kompromiss. Wir wissen, dass Kompromisse nicht jeden werden zufriedenstellen. Aber sie erlauben, dass das Land zusammenhält und das Vertrauen an seine Institutionen erhalten bleibt. Aus diesen Gründen wird die Fraktion diesem Projekt zustimmen. Ich sage nicht merci.